11, 10 machen wir, 4, 15. 7. Nein, 7. 7 setzen wir nie, Bro. Nein, 7 von 10. 7 von 10. Willst du mich verarschen? 7. Du musst dir warm vorstellen. Okay. 7 von 10. Das ist verrückt, Mann. Nein, mega lieb, aber ich muss gehen. Also ein Stück. Jungs, ich muss langsam. Okay, warte. Soll ich noch schnell probieren? Ja, aber. Ich muss arbeiten. Also im Restaurant. Könnte ich 5, 12 von 10 geben. Okay. Aber für Riffel finde ich 5,5. Ich habe nicht verstanden. Schreib das auf Google-Rezession oder so. Du Hurensohn. Was? Nicht du. Nein, Mann, ich hab gesagt nicht, Mann. Gehen wir nochmal rein. Hast du gefunden? Ey Jungs, vergessen mich nicht, bitte. Also komm, wir gehen mal richtig. Ich weiß nicht, wie lange das ich schon da bin im Fall, aber es ist. Die halten mich einfach fest. Du hast ein paar angegeben. Machst du dir selber? Nein, sicher nicht. Ich wollte nur, dass ich einkassieren kann, dass ich gehen kann. Verstehst Fick doch deine Mutter! du? Was? Nicht du! Also komm, gehen wir richtig. Was meinst Nein, ich muss richtig gehen. Bitte. 1000, mach 1000. du? 1000. Nein, geben mir das Geld. Alles. Sag mir eine Zahl. Hau alles drin, 1000. Sag mir eine Zahl. 30, das Tiefer, schuldet er mir. tiefer, 29, 27, tiefer, 26, tiefer, 23. tiefer. Oh mein Gott, 15. 15 ist verdammt geil. Oh. Das ist wirklich geil. Ey, Warte mal, bist du noch vernünftig? es geht um das Trinkgeld. Ey, ich warte schon so lange, ich will gar kein Trinkgeld mehr. Mach mal, Gewinn 50-50. Ist ein geiler Deal. Ich Zieh mal das Zeug ab. Deine Jacke und so, es ist verdammt warm drin. Ich hab keine Zeit. Häng's an. Ich habe ganz viele andere Kunden. Schau mal meinen Koffer an. Das ist unsere Dankbarkeit an dich, Kollege. Ja, Das mega lieb. ist, weil du rausgehst und mit den Leuten dich musst rumschlagen und von Wohnung zu Wohnung flitzest und dann in eine Geisel. Du hast mir im Fall mein Leben schon gefickt jetzt da. Die letzte, keine Ahnung, halbe Stunde bin ich hier. Labern. Jungs! Lang Gaga, kann ich mir das Ja, bitte. Gib mir noch 30 Stutz. 30 Stutz. Du bist da 1000 Stutz am eingespielt und dann 30 Stutz und so ein Scheiß. Gib mir 30 Stutz. Mach auf du den nicht so. Gymnastikball! Hoch auf den Gymnastikball! Ja, das mach ich, Bro. Schau, wie ich aussehe. Komm, Schau, wie ich aussehe. Du hast- Hier am Warten da, wie ein Kind. Na, Danke. Geiles dir, wirklich. Tschüss, bis jetzt. Ciao. Ciao. Viel Erfolg. Einen guten. Danke, Trinkgeld. Scheiße, wenn ich. Ey, das 18.000 Stutz, Bro! 36 Mil, Mann! 18.000, Mann! 36, Mann! Das sind meine 8000, gell? Stutz, Das sind meine 8000. Das sind meine 8000, Bro. Ich hab's genau gewusst, ich hab's genau gewusst. Ich bin das schon. Und das ist Unser Glücksbringer, Kollege! Ich hab's gewusst. Ey, nicht anlachen! Unser Glücksbringer! Er ist unser Glücksbringer! Er ist unser Glücksbringer, Bro! Er ist unser Das sind meine Glücksbringer! Mann. Jahre, Mann. Fucking 18.000, Mann! 36! 18, Mann! 18 mir, 18 du! Oh mein Gott. Du, Aber ehrlich, ey. 18.000 Stutz über heute Abend. Nein, Doch, wir haben es versprochen, 18. Was machst du? nein. Wir arbeiten jetzt weiter. Ja, das ist mein Jahresgehalt, das Bro. Was machst du jetzt? Ist alles. Alles, alles. Aber ey, jetzt mal ehrlich, was gefällt dir am Liefern? Hey, ganz ehrlich gesagt, es ist der beste Job auf der Welt, weil du bist da draussen, weißt, kannst selber deine Route so planen, bist wie dein eigener Chef und du siehst einfach die ganze Stadt komplett anders als alle anderen, die drinnen leben. Wie meinst du das? Ja, hast du dich noch nie gefragt, so, wenn du all die Lichter siehst im Block, dann denkst du dir so, wer lebt dort, was macht der, oder was sind das für Menschen, oder? Doch, das habe ich schon verdammt oft gefragt. Eben, Aber oder? keine Ahnung, wie die aussehen. Eben, und ich weiß. Ich weiß. Ich bin jeden Abend vor einer anderen Tür, sehe die Menschen, Oberschicht, Unterschicht, weißt du, von allen Schichten sehe ich sie. Und es ist halt schon ein Privileg, weißt du? Ja, Was Mann. machst du mit deinen 18.000? Ich gehe nach Brasilien. Ich gehe selber Marktplatz. Wo gehen wir zusammen? Erst gehen wir zusammen. Aber Cobra. Mann, Kennst du Cobra? Oh, gibt's noch? Gibt's Ja. Ich bin schon lange gewesen. Du bist unser Glückspilz, Mann. Hey, die sind meine Engel. Talisman! Du bist unser Talis. Oh mein Gott. 18K, Bro. Fick doch deine Mutter, Mann. Was? Ich? Wem sagt ihr das? Alles Was ist passiert? Alles verloren. Nein, sag nicht so. Bro, ey, die machen mehr Hoffnung als jede Bitch, Mann. Ey, die sind ja richtig. Können wir gleich ins Album machen? Nein, na, lange das sehen, Mann. Ich wollt dich nie mehr sehen. Oh. Hast du alles gesetzt, Nein, oder? du wieder mit deinen Lieferanten, Mann. Schiss mich an, Mann. Wie viel hast du gesetzt? Alles. 18.000. 36. Wenn er es nicht zuerst Glück gebracht hat, hätte er gesagt, Scheiße, aber er hat uns zuerst Glück gebracht und nachher. Ja. Nein, Mann. Fick, mach keinen Film, Mann, Bro. Ja, Wo steckst du, Alter? ich komme gleich. Was, ich komme grad? Was schnurst du? Hast du wieder das Velo genommen? Du weißt ganz genau, wenn man die Bestellung verkackt, der Toni bringt uns um. Also komm, vielleicht schaffst du es noch. Nimm einfach die Brücke über die Europaallee. Was? Das ist so was. Ja, du musst die Stege nicht rauf. Was für Warten? Ey, also wenn du jetzt einen anderen Anruf annimmst, es geht um deinen Job, Bro. Ich bin dir am Helfen. Jerry, hörst du mich? Wenn du jetzt abhängst, ich schwöre. Was machst du kardeşim? Wo oğlum, wo bist du? Kunde schon weg. Ich gebe neue Adresse. 15 Minuten. Eine Sekunde zu spät, du kommst, ich komme dort. Ben sikerim senin belanı. Wenn du haust ab mit meinem Material, ich finde, wo du bist, ha? Sikerim seni göt. Ich brauche deine Live-Standort jetzt. Tamam mı? Gönder bana amına kodumun çocuğu. Ey, hörst du mich wieder? Was hat der Scheiß sollen, Mann? Hast du mich weggedrückt? Ey, ich bin voll im Stress. Ja, normal bist du im Stress, ich bin auch im Stress. Ich kann eh nicht jetzt, ich bin im Lift. Du hast mich komplett verarscht. Warum nimmst du den Lift, Mann? Weil ich Steg runterlaufen, ey. Was ist jetzt ganz schnell, dass ich umkehre oder so? Das muss schon nicht, oder? Dass ich um... Weißt du, das ist mir scheißegal, Mann. Die Pizzen hätten müssen 45 Minuten dort sein, die sind jetzt kalt. Die sind kalt, Mann. Wer will eine kalte Pizza essen? Checkst du das? Dir ist Hirn geschissen, Mann. Und darum kommst du jetzt sofort wieder zurück, hast du mich verstanden, Jerry? Wir machen die Bestellung neu, dann geben wir es gratis raus, lassen uns in den Arsch ficken vom Toni. Alles wegen dir. Und glaub mir, das ist das letzte Mal, dass ich für dich einstehe, Mann. Zweite, dritte, vierte Chance ist ja gut. Irgendwann läuft. Wo steckst du, Alter? Hey, hast du ausgeliefert? Hallo? Jerry, Mann! Ja, warte. Was machst du schnell? Sehen, warte noch. Was warst schnell? Du bist seit einer halben Stunde am gleichen Ort. Was läuft da? Was läuft denn? Deine Pizza hast du ausgeliefert. Ey, du weißt ganz genau, wenn man die Bestellung verkackt, Ja, ich weiß. der Toni bringt uns um. ja. Das schon mal gesehen. Was hast du schon mal gesagt, wann bist du drauf? Jerry! Das ist mein Kreis, jeder weiß, das ist mein Kreis. Bitch, das ist mein Kreis, jeder weiß, meine Stadt bringt böser Scheiß. Vom 1. zum 12. Kreis. Jeder weiß. Bisch bit schizophren. Shampoos im Glas, Coquille gehen, Kops machet. Niemer hat was gesehen. Langstrasse tickt, Altstädte fickt, Bünzlis bis Ausländer Klicks. Heut in der Villa, gestern Platzspitz. Von Grüezi miteinander bis zu Datschi.